Jo, grüß eich, liebe Leute. Heit sitz ich in einem leibenden, schönen Garten. In Wien haben wir es, auf der Warthgasse genauer gesagt, ein tolles Lokal. Und heute, Moment, ich mach einmal ein Schluckerl. Möchte ich euch einen Liebesbrief vorlesen, den mir meine steirische Ex-Freundin Irmtraut geschrieben hat. Ist das nicht super? Knallrote Herzerl. Süß, was? Na gut. Na, fangen wir mal zum Lesen an da. Ja, was schreibt denn das steirische Mausi? Lieber Lokalcowboy. Das klingt schon mal leibend. Du weißt, ich lieb dich noch immer, obwohl du mir verdammt weh da hast. Geh, wirklich? Und du weißt, mein Foot und mein Arschloch kann ich nie wieder für meine Arbeit am Grazer Bahnhof vermarkten. Arme Irmtraut, das tut mir aber so leid. Aha, jetzt kann ich nur mehr blasen, weil der Drumhängsbeil meine Hornerbrixen und mein Hornerafter zerstört hat. Schatzerl, sowas nennt man Berufspech. Was schreibt's weiter? Gewiss hab ich's gewusst, damals am Bahnhofshäusl, dass dein Riesennudel meine Muschi und mein Popschiloch ein wenig wedeln kennt, aber dass der Luschkanon, ha, Luschkanon klingt leibend, was? Dass der Luschkanon meine zwei Lustlöcher so torpediert, dass nach dem Verkehr wie zwei Bombenkrater ausgeschaut haben und ich Höllenschmerzen gehabt hab und ich geglaubt hab, der leibhaftige Teufel hat mich mit seinen Riesenhörnln totpudert. Irmtraut, wenn dir deine Grazer Bauernstritt ins Hirn geschissen? Das gibt's ja nicht. Mein Zuchthengst hat dir verdammt gut getan, du liergerte, stinkerte Bahnhofshur. Was schreibt's weiter? Ah ja. Aber ich muss ehrlich sein. Ah, jetzt ruckt's aus mit der Wahrheit. Die gscherte Scheißhuhn. Es war ur-urgeil. Total geil, Traudi Mausi. Du Nimmersaater Beilfriedhof. Aha, und da schreibt's weiter. Und deswegen sag ich, das klingt süß. Ich lieb dich noch immer, auch wenn ich die billigste Hur am Grazer Bahnhof bin und wie meine Kolleginnen, aha, nur mehr alte Blashex nennen. Na, Theater. PS, grüß dich, du saugeiler Lustteufel. Komm mich wieder besuchen in Graz. Ich will unbedingt dein riesengroßes Hengstnudel blasen. Scheiße, jetzt hab ich einen Bautzensteifen. Hurerei, ja. Und bigami, jetzt kann ich mehr einen wichsen gehen. Im Lokalhäusl. Ah, ich muss mir unbedingt jetzt einen wichsen gehen, weil mein Eiersankel ist schon so groß wie eine Kanonenkugel. Ja. Wenn ich mir gewichst hab, fahr ich morgen sofort runter nach Graz und wetz die gscherte Sau, die gscherte Sau so lang in die Goschen, bis ihr die Pappen aufplatzt. Okay, danke fürs Zuhören. Grüß euch.